Ja, ich möchte noch ein nachdenklich machendes Lied hinterher schicken, bei so viel Heiterkeit und positiven Argumenten. Einfach nur, kein soll nicht runterziehen, so einfach, es ist ein Lied über die Zeit nach dem ersten Verliebtsein. Vielleicht kennt ihr das von Freunden von euch, wenn die so nach dem ersten Verliebtsein zusammensitzen und die Stimmung ist ungefähr so. Davon handelt dieser Song. Vielleicht ganz interessant. Der Song heißt Tausendmal, so heißt ja jeder zweite Song heutzutage in der Schlagerbranche. Das, wir Singer-Songwriter nennen unsere Songs ganz bewusst Tausendmal, weil wir damit sagen wollen, na, so sieht's aber auch aus. Man könnte sich auch anbiedern, ja, und sagen, zwei, dreimal, da zweifelt das keiner an, denkt, gut, okay, kann sein, zwei, dreimal, aber das gewinnen wir nicht. Zwei, dreimal, es leck mich am Arsch. Das kann auch Zufall sein oder quantenphysikalische Dimensionsrisse. Aber bei tausendmal, da muss man schon sagen, na, tausendmal, das ist eine Liga, ja, das ist einfach eine Liga. Das ist nicht Schweinsteiger, Alter, die Tschechen. Auf jeden Fall. Hier dieser Song. Es ist ein alter Song. Mal sehen, ob der alte Willi, der ja auch ein Privatleben hat zwischendurch und jetzt nicht seine Songs immer wieder vor sich hin summt, ob er ihn noch hinkriegt. Na, mal gucken. Spannende Geschichte für mich selbst. Tausendmal. Da geht's schon los. Charmant, war diese lebendige Alternative Berlin. Hältes Wetter. Ich sag immer, das ist wie früher, als ob wir das besetzt hätten, den Laden. Können wir noch machen. Tausendmal. Tausendmal zusammen Maus gewesen. Tausendmal früh wieder gegangen. Tausendmal zusammen das Kinoprogramm gelesen. Tausendmal zu Hause abgehangen. Tausendmal zusammen nach Rügen verreist, tausendmal den Eisschrank enteist, tausendmal den Kühlschrank abgetaut, tausend Millionen Regale angebaut. Verlass mich! Verlass mich! Verlass mich! Tausendmal der Rainer, tausendmal der Kai, tausendmal, was soll ich dazu sagen? Damals war ich ja noch nicht dabei. Tausendmal, Mann, hör doch mal auf, dauernd an mir rumzuzuppeln. Tausendmal überlegt, Mensch, mit wem können wir bloß den Micha verkuppeln? Tausendmal wieder keine für den Micha gefunden. Tausendmal Beischlaf. Normalen, gesunden, verlass mich, verlass mich, verlass mich. Tausendmal unten auf Urlaubskostkarten runtergeschrieben und von Phil. Echt zu mager. Tausendmal, okay, ich mach das mit dem Grill. Tausend Jahre Wasserkistentrager. Tausend Jahre mit dem Rücken zur Wand. Tausendmal, ey, kennst du den schon? Tausendmal den schon gekannt. 10.000 Nächte, läffisch in Position, verlass mich, verlass mich, verlass mich. Danke sehr. Danke, hey. Vielen Dank, dass das so gut angekommen ist. Macht mir Mut, noch einen zweiten spontan, einen zweiten Song hinterher zu schicken. Einen noch traurigeren Song.
Weil eigentlich ist das Leben mein einziges Elendsteil, wenn man mal jetzt von diesen paar Schmetterlings, wo ich haltet für eine Legende. Es ist ein sehr persönlicher Song. Ich singe den nicht einfach für irgendwelche, aber heute Abend habe ich das Gefühl, boah, Alter, oder? Hä? Da geht doch was, ich meine jetzt nicht nur uns beide, auch wenn es so aussieht. Ich habe das Gefühl, hier fliegen Vibrationen umher und darum möchte ich das Wagnis wagen und auch einen kleinen persönlichen Song singen. Und eine Sache, die mir passiert ist, hat auch mit Verliebtsein zu tun, allerdings mit der Kehrseite, mit der Medaille, mit dem, wo bei Griechenland da, wie es Zeus ist auf dem Euro, ist ein Song übers Verlassenwerden. Ein lustiger Song. Auch keine lustige Sache. Geschichte, die mir selber passiert ist, ist noch nicht so lange her. Wunde ist noch frisch. Und über den Schmerz, den man dabei empfindet, die Schwärze. Dass Ike dieses Gefühl auch kennt, aber natürlich sich hinter so einer breitbeinigen Männlichkeit so ein bisschen verstecken muss. Also, mir tut's leid. Ich bin aus meinem emotionalen Kühlschrank rausgekommen, Ike. Ich wünsche dir, dass es dir auch mal gelingt. Und ich wünsche dir auch, dass du niemals sowas durchmachen musst. So nah verlassen. Wenn du dieses Schwärze, da hat man sein Herz schon hingehängt und dann wird's weggeschlossen. Ich habe schon scherzhaft schon gesagt, Mann, da ist ja nur noch Narbengewebe übrig in mein Herz. Nicht nur die Schwärze, die man empfindet, sondern das, was ich eigentlich noch schlimmer finde als die Schwärze, was sich dann nach einer Weile einstellt, die Greue. Der Song geht vielleicht 2 Minuten. Die Greue, ich nenne das immer die Trauer der Trauer. Wenn man keine Tränen mehr hat, wenn man nicht mal mehr unglücklich ist, ja, gar nichts mehr spürt, wenn man einfach denkt, die Gefühle sind einfach weg, man weiß nicht, kommen die nochmal, ist wie betäubt. Man sitzt vor der Wand, man sieht kein Licht am Ende des Tunnels. Der Song handelt auch davon, wie man da versucht rauszukommen. Hier, da gibt es kein Patientrezept leider, sonst würde ich es euch gern geben, aber mir persönlich hat es sehr geholfen, diesen Song zu schreiben, indem ich einfach mal gesagt habe, hier stehe ich. Bin verlassen worden. Weiß nicht, wie es weitergehen soll. Das weiß ich nicht. Aber an dem Punkt bin ich. Das sind meine Befindlichkeiten. Song über das Verlassen worden. Ich hab schon Schimmel auf dem Pimmel! Aus und aus ist da nichts aus! Seit du mich verlassen hast, hat da keiner mehr angepasst! Das finde ich ganz wichtig, dass man sich das bewahrt. Ja, diese Gabe, das Lachen, ja, dieses Geschenk, das kann Leben retten. Ja, das finde ich ganz wichtig. Okay, vielen Dank, herzlichen Dank.